Ihr wünscht euch für euer Kind einen ausgefallenen Namen, mit dem ihr womöglich auch schöne Kindheitserinnerungen verbindet? Dann verraten wir euch jetzt die drei schönsten Babynamen aus Disney-Filmen für Jungs und Mädels. Sie ist das wohl süßeste Kätzchen, das Disney je kreiert hat, und zudem ist sie auch ziemlich schlau. Die kleine Marie aus Aristocats begeistert nicht nur im Film auch heute noch die Zuschauer. Der Name ist und bleibt ein Klassiker unter den Vornamen für Mädchen. Wer erinnert sich nicht an Ariels Schwarm, den schönen Prinzen aus Ariel die Meerjungfrau? Erik wäre doch ein vortrefflicher Name für den eigenen kleinen Prinz, oder? Schlafen wie ein Baby konnte Dornröschen im beliebten gleichnamigen Disney-Klassiker von 1959. Eigentlich heißt die schlafende Schönheit Aurora, was wiederum Morgenröte bedeutet. Auch dieser Name steht bei vielen Eltern für ihr Baby inzwischen hoch im Kurs. Wie schön, oder? Bei den Jungs geht es weiter mit dem kleinen Tassilo aus Die Schöne und das Biest. Im englischen Original heißt der verzauberte Junge Chip, was auf die Macke an seinem Tassenrand anspielt. Zum Glück entschieden sich die Übersetzer für einen anderen Namen, sonst hätten wir jetzt nämlich keinen Tassilo. Eure Tochter ist stark und kraftvoll, aber auch manchmal ängstlich? Dann gibt es einen der derzeit wohl beliebtesten Disney-Namen, Elsa. Die Kurzform von Elisabeth ist und bleibt auch nach dem Erfolgsfilm Die Eiskönigin absoluter Kult. Am Ende haben wir noch einen weiteren schönen jungen Namen aus Findet Nemo für euch. Clownfisch Marlin ist nicht nur ein fürsorglicher Vater, er stürzt sich für seinen Sohn auch in ein großes Abenteuer. Eigenschaften, die man sich doch auch von seinem Spross wünscht, oder? Und welcher ist euer Favorit bei den Disney-Baby-Namen?